glaube nicht, dass der getroffen hat. Was sind denn das für Geräusche? Ich habe irgendwelche Mechaniken klappern hier. Geht doch. Ach echt, es sind die Geräusche, wenn mein Ton kaputt ist? Das ist ja lustig. Ist so noch nie wahrgenommen, dass der dann andere Geräusche macht. Ah, wir haben hier keinen Scout, das heißt, ich kann von hier